Wenn dein Chi-Köfte den Kopfübertest nicht besteht, dann muss ich dir leider sagen, du hast versagt. Damit das nicht passiert, pass gut auf. Regel Nummer 1, ein authentisches Chi-Köfte wird ausschließlich mit der Hand geknetet. Das Geheimnis? Den Bulgur langsam garen, indem du nach und nach alle Zutaten sorgfältig einarbeitest. Ganz ohne Hitze. Genau dafür braucht man auch richtig Power, da es mindestens eine Stunde benötigt, bis der Bulgur alle Zutaten Step by Step aufgenommen hat. Die spezielle Schüssel mit dem gewellten Boden sorgt für zusätzliche Reibung, sodass der Bulgur leichter gegart wird. Traditionell wird dieses Gericht mit rohem Fleisch zubereitet, doch im Laufe der Jahre hat sich die vegane Variante durchgesetzt. Zutaten wie Zwiebel, Tomaten, Gewürze, Granatapfelsirup, Chiliflocken und Olivenöl verleihen der Frikadelle eine fruchtige Note. Zum Schluss kommen noch Eiswürfel rein, um weiter Feuchtigkeit zu spenden. So lange kneten, bis der Bulgur alles aufgenommen hat und fertig sind deine Chi-Köfte.